Willkommen bei der Miami Mutual Bank. Was kann ich für Sie tun? Ich würde gern diesen Scheck hier einlösen und Sie dann auf ein saftiges Steak einladen. Sind Sie wirklich ein echter Pilot? Klar, mein kleines Fräulein. Der Jump Seat wäre noch frei. Ich bin schon eine Weile nicht mehr geflogen. Wo war nochmal der Jump Seat? Dr. Karnas, bitte in die Notabnahme. Dr. Karnas, bitte in die Notabnahme. Es gibt unwiderlegbare Beweise dafür, dass der Angeklagte lügt. Special Agent Henry, FBI. Hallo, Carl. Wir erwischen dich sowieso. Ist wie in Vegas. Am Ende gewinnt immer die Bank. Hier fliegt ein so ein Spinnerraum, der so tut, als wäre ein Pilot. Der James Bond, der Lüfte. Hallo, Pussy. Du bist mit Abstand die beste Frau, die ich hier hatte. Er ist zu jung, deshalb gibt es keine Akte von ihm. 30 Milligramm Codein, alle vier Stunden. Sehen Sie das auch so? Sehe ich auch so. Dr. Harris? Ja? Sehen Sie das auch so? Äh, ich, äh, was so? Ich muss Ihnen leider mitteilen, Ma'am, dass Ihr Sohn ein Scheckfälscher ist. Ich möchte diesen Gehaltscheck hier gerne einlösen. Ich arbeite hier seit Tags in der Kirche. Sagen Sie mir, was ich Ihnen schulde. Sie bekommen das Geld. 1,3 Millionen Dollar. Ich werde jetzt acht junge Damen auswählen, die bei der Pan Am eine Ausbildung zur Stewardess machen dürfen. Südamerika, Australien, Singapur. Die sind so perfekt, dass es nicht mal der Bank auffällt. Was willst du? Mich entschuldigen. Du rufst doch nicht an, um dich zu entschuldigen. Du hast keinen anderen, den du anrufen kannst. Ich suche Ihren Sohn. Ich würde Ihnen meinen Sohn niemals ausliefern. Wären Sie ein Vater, würden Sie das verstehen. Hören Sie auf, mich zu verfolgen. Ich kann nicht aufhören. Das ist mein Job. Siehst du, wie die Leute dich anstarren? Alle drehen sich nach dir um und fragen sich, was du heute Abend wohl vorhast. Was hast du heute Abend vor, Feig? Don't tell me not to fly, I've simply got to. If someone takes a spill, it's me and not you. Don't bring around a cloud, a terrain on my parade. Sir, er entwischt uns. Nein, Karl. Ihn entwischt er. Nobody had a better rain on my parade. Freiliche Weihnachten! Bald hab ich dich und dann wanderst du ins Gefängnis. Erst müssen sie mich schnappen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017